Hallo zusammen und willkommen zu einer neuen Folge von Michaels Modellbaustube. Im echten Leben will man ihn eher vermeiden, im Modellbau wird alles unternommen, damit man ihn perfekt hinkriegt. Die Rede ist von Rost. Daher zeige ich euch heute eine einfache Methode, um den Eisenfraß darzustellen. In der letzten Folge, da habe ich euch gezeigt, wie man mittels Haarspray und Salz abblätternde Farbe bzw. Verwitterung darstellen kann. Das Video dazu findet ihr in der Infobox. Das Teststück aus der letzten Folge, das wird auch heute wieder benötigt. Mittlerweile ist da alles gut durchgetrocknet. Würde ich also jetzt versuchen, da diese Seite mit dem Haarspray da zu bearbeiten, also die Grundfarbe abzutragen, da wird es schwer. Das wird jetzt nicht mehr funktionieren. Das ist aber wiederum perfekt für heute, dass das alles schön trocken ist, weil heute dann rücken wir dem Ganzen mit Aquarellstiften und einem Wasch zu Leibe. Was brauchen wir dafür? Ich habe da 3 Weathering-Stifte von AK. Das sind im Grunde nichts anderes als Aquarellstifte, die man auch im Künstlerbedarf findet. Der Vorteil bei AK ist allerdings, dass sie schön angeschrieben sind und man weiß, für was die Farben grundsätzlich zu brauchen sind. Und ein weiterer Vorteil ist der verhältnismäßig günstige Preis. Man bekommt diese Stifte einzeln oder als abgestimmte Sets oder als Komplettbox. Außerdem kommt heute noch ein Wasch zum Einsatz. Was ein Wasch genauer ist, das stelle ich euch in einem anderen Video vor. Die Infobox leitet euch da gerne weiter. Dieser Wasch, der ist von AK und basiert auf Acryl. Das heißt, man kann ihn mit Wasser verdünnen, bearbeiten oder entfernen. Anfangen möchte ich aber mit den Stiften. Man hat hier nämlich verschiedene Möglichkeiten, diese einzusetzen, nämlich trocken oder nass. Trocken kann ich die gewünschte Farbe einfach aufmalen, wie in einem Malbuch. Wichtig ist einfach, dass der Untergrund rau sein muss. Also auf Glanzlacken oder bei Glanzversiegelungen, da wird es nichts. Da nehme ich jetzt da das Medium Rust, ne, und male einfach einmal da einen Punkt in die Mitte oder so eine größere Fläche. So. Und auf die Fläche da oben, da male ich mal ein paar so Striche. So. Jetzt kann ich die Farbe mit Wasser bearbeiten. Das ist auch praktisch, weil wenn ich einen Fehler mache, dann kann ich alles wieder wegwischen, solange es noch nicht trocken ist. Am besten schnappt man sich da jetzt einen Pinsel, den befeuchtet man. So. Und schon kann es losgehen. Je nach gewünschter Verwitterung, da zieht man den Pinsel über die Striche, da zieht man da ein bisschen nach oder verwässert einfach die Fläche oder den Punkt, was ich da gemacht habe. So. Jetzt heißt es trocknen lassen und danach kann man mit einem anderen Farbton eine weitere Lage aufbringen oder mit demselben Farbton noch einmal eine Schicht. Auf dieser Seite, da haben wir mit dem Salz gearbeitet. Hier möchte ich euch jetzt zeigen, wie ihr die Stifte nass verarbeitet. Man kann das nämlich direkt mit dem Stift machen, also ich gebe den da ins Wasser und mal da drauf. Oder mit einem Stück Schwamm. Mir persönlich gefällt die Technik mit dem Schwamm aber besser und sie ist auch meiner Meinung nach einfacher. Daher nehme ich ein Stück eines handelsüblichen Küchenschwamms und schneide mir da ein Stückchen ab. So. Das schnappe ich jetzt mit einer Pinzette. So.
und mache es nass. So. Mit dem nassen Schwammstück, da nehme ich jetzt die Farbe direkt vom Stift auf und tupfe diese auf die gewünschte Stelle. So. Ein großer Pluspunkt bei dieser Methode ist, dass das Ganze ein bisschen mehr Struktur erhält, wenn man da diese kleinen Tüpfelchen hat. Ne? Das wirkt dann auch ein bisschen realistischer. Auch da heißt es jetzt wieder trocknen lassen, bevor man mit einer anderen Farbe oder mit einer zusätzlichen Schicht den Effekt verstärkt. Ich mache das jetzt einmal mit den anderen Farbtönen da, mit den anderen Stiften und melde mich wieder, sobald dann der Wash zum Einsatz kommt. So, ich habe die Roststellen jetzt mit allen 3 Stiften, wie vorhin gezeigt, bearbeitet. Schaut jetzt so aus. Da Rost ja immer in diversen Orange- und Rottönen daherkommt, da kann man sich da auch schön austoben. Das ist jetzt wirklich nur quick and dirty. Um den Effekt jetzt noch ein bisschen weiter zu verstärken, da kann ich mit am Wash noch mehr Akzente setzen. Dazu schüttle ich die Flüssigkeit einmal sehr gut auf. Geschüttelt, nicht gerührt. Und gebe ein bisschen was da in diese Schale. 2 Tropfen reichen, glaube ich. Das ist jetzt Light Rust, nur zum Sagen. Mit einem Pinsel, ich nehme jetzt einen ganz feinen Pinsel, da kann ich jetzt da, dort und da ein bisschen nachbessern oder eben den Eindruck verstärken. Will man intensive Gebrauchsspuren erzeugen, da ist es immer besser, in mehreren Schichten zu arbeiten, als gleich vom Beginn weg viel zu viel aufzutragen. Das gilt gleichermaßen für so einen Wash wie auch für die Stifte. Nun kann man auch alles da wieder gut trocknen lassen und anschließend versiegeln. Die Methoden, die ich euch heute gezeigt habe, die sind aber nur die Spitze des Eisbergs. Es gibt zum Beispiel von Amo ein Rostset, das es erlaubt, echten Rost am Modell anzubringen. Das kostet zwar wirklich eine Stange Geld, erlaubt dafür aber eine sehr realistische Darstellung von Rost oder Patina. Wer Fragen zum heutigen Thema hat, der kann diese gerne in den Kommentaren loswerden. Ich verabschiede mich jetzt in eine kurze Urlaubspause und melde mich via Community-Beitrag und Social Media, sobald es wieder weitergeht. Dann schauen wir uns nämlich Ätzteile und deren Verarbeitung genauer an. Bis dahin wünsche ich euch eine gute Zeit und viel Spaß beim Modellbau. Euer Michael.